Wenn ich in deine Augen blicke, fühle ich liebevolle Ruhe. Wenn ich dann noch richtig ticke, gebe ich meine Liebe zu. Mein Herz ist so offen, meine Gedanken sind weit und ich kann nur hoffen, auch du bist bereit. Lass uns eine Runde fliegen und die ganze Welt besiegen. Lass uns tanzen, singen, lachen und verrückte Sachen machen. Wenn du dann ruhst auf deinen Kissen, möchte ich deine Träume wissen. Und wenn du lächelst, male ich mir aus, du brauchst uns ein Schlaraffenhaus. Dann gibt es lauter bunte Zimmer und wir bleiben dann für immer in dem Gefühl der Sicherheit. Ich trage dann ein rotes Kleid und du brauchst keinen weißen Schimmel und ich auch keinen Stern vom Himmel, damit ich weiß, du bist mein Prinz. Das Leben liegt uns dann zu Füßen und wir werden nichts mehr büßen, denn all die Fehler, die wir machen, darüber werden wir nur lachen. Wir sind halt auch nur Menschen und Irren und lassen uns von Gefühlen verwirren. Wir gehen dann ins Zimmer der Liebe, dort gibt es lauter Herzenstiebe. Ich passe auf dein Herz auf und du auf meines und diese Diebe bekommen keines.